Stilvoll, sicher und so komfortabel, das ist der Voletto Happy Color von Knorr Baby. Sein extravagantes Design in zwei Farben zieht sich von den Leinen-ähnlichen, robusten Bezügen über das Gestell und findet sich auch in den Rädern wieder. Der Voletto Sport überzeugt durch eine dezente Farbkombination und hochwertige Outdoor-Stoffe. Aber auch die Limited Edition macht mit den Tupfen eine gute Figur und versprüht einen besonderen Charme. Hochwertige Stoffe mit Ökotex-Standard finden Sie sowohl an der Babywanne als auch an der Sportwagensitzeinheit. Die Innenbezüge können Sie einfach über die Klettverschlüsse lösen und reinigen. An den wichtigen Stellen wie den höhenverstellbaren Schiebergriff und der Fußstütze der Sportwagensitzeinheit befindet sich als Obermaterial Ecoleder. Es ist leicht zu reinigen und besonders robust. Das leichte Alu-Gestell zeichnet sich durch Stabilität und Fahrkomfort aus. Die Federung können Sie einfach jedem Untergrund anpassen und per Hand zwischen weich und hart verstellen. Auch die großen Lufträder gleichen zusätzlich Unebenheiten aus und sorgen so dafür, dass sich Ihr Kind wohlfühlt. Ist der Schiebergriff einmal auf Ihre Körpergröße eingestellt, haben Sie den Wagen sicher im Griff. Und manövrieren ihn leichtgängig über die schwenkbaren Vorderräder um Hindernisse herum. Arretieren Sie die Räder. Halten Sie den Voletto auch auf unebenen Wegen sicher auf Kurs. Für kurze Pausen betätigen Sie einfach die Stabbremse. Sie blockiert zuverlässig beide Hinterräder. So genießt Ihr Baby ab dem ersten Tag komfortables Fahrverhalten und es kann sich in der geräumigen, gepolsterten Babywanne ausstrecken. Das Verdeck und die Beindecke halten die Wärme in der Wanne und lassen den Regen oder die Kälte einfach draußen. Für eine aufrechte Position können Sie das Kopfteil der Matratze aufstellen. Die Wippfunktion der Wanne wird Ihr Baby lieben und noch schneller einschlummern. Auf den ausklappbaren Füßen steht sie fest. Sobald Ihr Kind sitzen kann, entfernen Sie die Babywanne und stecken auf das geschwungene dynamische Gestell die Sportwagensitzeinheit gegen- oder in Fahrtrichtung auf. Natürlich darf Ihr Kind auch hier schlummern. Die Rückenlehne und die Fußstütze lassen sich in mehreren Stufen verstellen. Mit dem Wechsel der Jahreszeiten können Sie auch die Sportwagensitzeinheit umrüsten. Für den Sommer legen Sie die Sitzauflage mit der Frotteeseite nach oben auf die Sitzeinheit. Im Winter wärmen die Seite aus Vlies und die beiliegende Beindecke. Dank Gurtschlitzen können Sie Ihr Kind wie gewohnt mit dem Fünfpunktgurt und dem abnehmbaren Frontbügel sichern. Mit der farbig passenden Wickeltasche, mit Wickelauflage und dem abwaschbaren Transportkorb bringen Sie Babysutensilien oder Ihre Einkäufe spielend unter. Aber auch der Voletto selbst lässt sich leicht verstauen und besonders schnell zusammenfalten. Zusätzlich können Sie die Räder abnehmen. Der Voletto wird Sie mit seinem umfangreichen Zubehör begeistern. Im Verdeck ist eine Belüftungsöffnung integriert. Mit nur wenigen Handgriffen verwandeln Sie es in ein Sonnenverdeck. Aber auch einen Sonnenschirm und einen Regenschutz für die Babywanne und die Sportwagensitzeinheit sind bereits im Lieferumfang enthalten. Die optional erhältliche Babyschale können Sie mit Adaptern auf das Gestell aufstecken und so den Kombikinderwagen zu einem praktischen Reisesystem erweitern. Die Vielen Dank.